Heute geht es um das Thema Lithium-Batterie, Autarkie im Wohnmobil. Ich habe hier 3 Batterien von WCS, Mobile Technik, die kann ich nur bestens empfehlen. Haben wir hier eine Banner AGM-Batterie. Ja, das ist die Batterie, die ja zu 90% bei den meisten Herstellern ab Werk serienmäßig verbaut ist. Aber es gibt 2 große Nachteile. Erster Nachteil ist, die ist verdammt schwer. Punkt 2 ist, ja, diese Batterie, die AGM, die kann ich zwar komplett beladen, 100%, ja, vollladen, ist gar kein Problem, aber ich kann sie nur zur Hälfte entladen. Wenn ich diese Batterie weiter entlade, dann ist die früher oder später tiefenentladen. Dementsprechend ist sie auch schnell kaputt. Die haben wir jetzt aus einem Fahrzeug ausgebaut, das vor kurzem neu angeliefert wurde und man erkennt, die ist schon komplett kaputt. Warum? Schau mal, weil die hat hier so Wellen. Warum? Ja, weil die halt tiefenentladen war, sprich die war eigentlich schon kaputt. Jetzt haben wir das Fahrzeug angeliefert bekommen, wollten das Fahrzeug am Strom stecken. Dementsprechend ja, geht es nicht, weil sie halt tiefenentladen war. Sprich, die ist Müll. Ja, drum packe ich die jetzt auch direkt weg. Ich habe hier 2 DIN-Batterien, ja, ähnlich wie die ich gerade hatte. Es gibt auch beispielsweise Batterien, die sind nicht in der DIN-Größe, ja, nur die kann man dann dementsprechend in viele Fächer nicht einbauen, weil die so eine komische Größe haben. Oder man kann sie nicht ordentlich befestigen, weil die diese Dinger hier unten nicht dran haben. Und. Ja, also da gibt es viele große Unterschiede. Wie ihr seht, sind die Gehäuse hier beide gleich groß, ja. Das Innenleben ist aber anders. Wir haben hier die Zyklon HLE 100, sprich 100 Ampere-Stunden. Und hier haben wir die Icepack HLE 155. Heißt, im gleichen Gehäuse haben wir da unten 55 Ampere-Stunden mehr Leistung drin. Und wir haben den Icepack, heißt eine Heizung. Das braucht man auch nicht zwingend, wenn man aber sagt, man fährt viel im Winter weg, macht Wintercamping, Skiurlaub, ist in Gebieten unterwegs, wo es eben nicht immer warm ist. Dann würde ich immer eine Batterie mit Icepack empfehlen. Warum? Ja, weil wenn die kein Icepack hat, dann ist die Batterie nicht beheizt. Und dann lässt die im schlimmsten Fall keinen Strom raus. Warum? Erkläre ich, weil das hat eine AGM-Batterie auch nicht. Dafür alle Lithium-Batterien. Wir haben hier in jeder Lithium-Batterie hier oben ja, ein BMS-System drin, ein Batterie-Management-System. Das überwacht die Zellen, damit die nicht kaputt gehen. Ja, und dadurch kann ich eben auch per App beispielsweise genau ablesen, wie voll ist die Batterie prozentual. Ich sehe genau, mit wie viel Ampere wird die gerade geladen. Oder wenn ich einen Verbraucher, beispielsweise einen Wechselrichter anschließe oder anhab, sehe ich genau, wie viel Entladestrom geht gerade raus. Ja, und das habt ihr bei einer AGM-Batterie alles nicht. Bei einer AGM-Batterie habt ihr euer Bedienpanel. Ja, da könnt ihr auf den Check-Button klicken und dann seht ihr ungefähr, wie voll die ist. Ja, so Pi mal Daumen, da ist meistens eine Prozentanzeige. Allerdings ist es keine richtige Anzeige, wie voll die ist, sondern das ist eine Spannungsanzeige. Heißt, eine Batterie ist dann voll, wenn sie beispielsweise 13 oder 14 Volt hat, was sie eh nie hat. Drum sind diese AGM-Batterien, wenn ich die in meinem Wohnmobil einbaue, meistens irgendwo bei 70-80%. Ja, also man fährt eigentlich nie mit einer vollen Batterie los, geht ja auch gar nicht. Nur man hat dementsprechend auch nie einen richtigen Überblick, wie voll ist meine Batterie wirklich, beziehungsweise wie lange kann ich noch autark stehen. Das geht mit einer Lithium-Batterie, ja, weil ihr eben das BMS-System habt, weil ihr euch eben per App verbinden könnt. Wichtig, ich hatte es ja gesagt, wir empfehlen die Batterien von WCS. Die haben 5 Jahre Garantie und das sind auch wirklich echte 5 Jahre Garantie. Wenn man damit ein Problem hat, dann ruft man da an, schickt die Batterie ein, bekommt eigentlich meistens eine neue. Also das funktioniert wirklich sehr unkompliziert. Habe ich bei keiner anderen Firma bis jetzt erlebt. So, und heute ist eben ja was richtig Cooles gekommen. Und zwar die Batterie, die Zyklon Icepack 500 Bus 1.0. Ja, das ist gefühlt ein Akku aus dem Elektroauto, der ist auch ein paar Kilo schwerer. Warum? Ganz einfach, ja, weil er 500 Ampere-Stunden hat. Ja, also wenn ich jetzt mal den Akku hier drauf stelle, ja, der hat 100 Ampere-Stunden. Ja, und das ist ja die gleiche Größe hier, die 155er. Ja. Die passen hier genau drauf. Ja, das sind jetzt 255 Ampere oben und unten haben wir trotzdem 500 Ampere, ja, in der gleichen Größe. Also das ist schon brutal und das habe ich persönlich so, ja, in der Qualität von keinem anderen Hersteller bis jetzt gesehen. Klar, kostet auch sein Geld, da kommen wir später noch kurz dazu. Aber wer sagt, er möchte länger autark stehen, er möchte einen Wechselrichter betreiben, mit dem er auch wirklich Kaffeemaschine, Föhn etc. betreiben kann, der sollte dann auch drüber nachdenken, mindestens 200er oder 255er einzubauen oder eben gleich ja, eine 500 Ampere. Was ich dazu noch sagen muss, warum kostet jetzt eine WCS-Batterie immer ein paar Euro mehr als eine andere Marke? Ganz einfach, ja, weil die auch die entsprechenden Ströme haben, weil wenn ihr einen Wechselrichter anschließt, ja, der den 12 Volt aus der Batterie nimmt und in 230 Volt umwandelt, ja, dann
will dieser Wechselrichter ja viel Strom in kurzer Zeit aus der Batterie rausnehmen. Und da kommt das BMS wieder ins Spiel, weil die meisten Batteriemanagementsysteme oder die meisten Zellen, die in dieser Batterie eingebaut sind, die lassen das gar nicht zu. Ja? Und dann funktioniert halt der Wechselrichter nicht. Ja? Dementsprechend kosten diese Batterien hier immer ein paar Euro mehr, ja? Weil die halt ordentliche Zellen drin haben, ordentliches BMS und eben auch hohe Entladeströme. Beispielsweise hatten wir auch mal einen Kunden vor kurzem da, der hat keine WCS-Batterien drin gehabt, was ja auch legitim ist. Aber der musste halt dann am Ende eine zweite 200 Ampere Batterie einbauen, ja? Nur dass der Wechselrichter funktioniert. Warum? Weil die Batterie eben keinen hohen Entladestrom hat. Das haben die hier aber. So, und was ich jetzt hier noch zeigen möchte, klar, jede Batterie hat einen Plus- und einen Minuspol. Ja, das haben die hier auch. Die hier hat auch fürs Bussystem oder eine Auslesestelle hier nochmal so einen Stecker. Also das braucht man jetzt als Endverbraucher nicht. Hier haben wir Minus, hier haben wir Plus. Hier haben wir die Antenne, dass ich mich eben auch hier bei der Batterie mit BMS verbinden kann. Und dann habe ich eben hier noch die Möglichkeit, wir können das ja gerade mal aufmachen, das WCS-Bussystem zu integrieren. Ja? Dazu machen wir auch nochmal ein separates Video. Das sind so Netzwerkkabel, da kann ich alles, was in meinem Fahrzeug verbaut ist, vernetzen. Ja? Batterie, Wechselrichter, Solaranlage, Ladegerät, Ladebooster, egal was ihr von WCS dann, sage ich mal, in eurem Fahrzeug einbaut, könnt ihr mit dem Bussystem verbinden. Ihr seht dann auf einer App beispielsweise auch, ja, wie voll die Batterie jetzt ist oder ist der Wechselrichter an und. Aber das würde jetzt den Rahmen dieses Videos sprengen. Schreibt daher gerne mal in die Kommentare, ob ihr mal ein Video zum Thema Bussystem sehen möchtet. Wir produzieren nämlich jetzt gleich ein separates Video zum Thema Wechselrichter. Von dem her, wenn ihr das Video zum Thema Wechselrichter nicht verpassen möchtet, abonniert auf jeden Fall unseren Kanal, gebt dem Video gerne einen Daumen nach oben und ja, dann freuen wir uns auf euch im nächsten Video.